so papa platte flaggen erraten best of lost ich bin gespannt meine freunde wir schauen direkt mal rein was da schon wieder falsch gelaufen ist auf geht's tobago kleiner inselstaat in der karibik trinidad in tobago trinidad tobago ja hätte ich jetzt persönlich gesagt nicht gewusst das dinge ja das ist ein start ich dachte er hat einen sub vorgelesen auch kevin man sprechen kann brasilien bro litauen oder indonesien kolumbien dem bro lost das ist irak der flaggenratende boss ist am start digger ja ich dachte ach so wir raten ja nicht mit wir gucken ja wie kevin hier scheiße baut ok saudi arabien dachte er das ist ist das der iran syrien ist das ok kevin alter was ist das denn keine ahnung die seychellen also als inselgruppe kenne ich das dass das die flagge ist no joke kevin kennt nicht mal diese inselgruppe ach man junge und da wunderst du dich dass du 80.000 aktien verdienst wirklich sieht aus wie so ein adidas anzug was er geheiratet wieso weiß der mann sowas keine ahnung was kongo oder ja polen mit zick zack schere polen mit zick zack schere man kevin alter warum warum junger warum und bastelschere und bastelschere in polen uruguay burundi tansania tansania ist es kommt ein guter kollege von mir her ich bin ich bin nie gesehen bohr bruder sieht auch wie so aus wie so gucci anzug von kapital bra was was sagt rwanda ok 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 das habe ich auch schon mal gesehen das ist irgendwas süd südamerikanisches glaube ich aber ich weiß nicht kevin gucci anzug man nicht rat hier mit anstatt jetzt hier zu reagieren ich weiß es nicht irgendwas südamerikanisches auf jeden fall eine halbe peso t-shirt print ich weiß doch nicht was das für eine frage ist mach doch einfach wie jeder normale mensch drei farben oder so angola weiß ich ddr ddr junge kevin mann österreich mit bild drin oh mein gott das weiß ich ja sagst du nicht voran ah ne hätt ich nicht gewusst meine oma war geografie lehrerin die kids sind lichtenstein russland lichtenstein russland doch kevin alter nein ähm äh oh das ist ähm daaa was ist das nochmal das ist irgendein neu gegründetes land ich weiß es ich ich weiß es nicht ich bin genauso dumm wie kevin verdammt normal und ich mache mich hier über ihn lustig sterben somalia somalia malediven malediven ja das ist ne inselgruppe aber auch ein land in thailand er soll nochmal einfach machen mach einfach mach einfach ich hab einfach schon gemacht kevin bloß eins noch come on ok kroatien wo ist das easy achso weiß ich nicht ähm das könnt das war grad kroatien dann ist das das ist auch ein euro ne es ist nicht europäisch ich weiß es nicht ukraine selber noch ah stimmt reich ne ist nicht verreich scheiße komm kevin irland irland er ist falsch schweiß schweiß junger kevin philand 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 dänemark dänemark fuck was ist das kevin kevin na ne ist nicht england äh philand england oh fuck ähm pekin ne hatten wir schon das ist mexiko scheiße irland nein ich bin genauso dumm wie kevin irland fuck ach scheiße argentina ähm äh er sagt's doch sogar argentinien argentinien ja genau dick ich hab diese länder noch ein Video gehört Österreich äh schweiß philand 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 dänemark fuck aber ich find's gut der ist mit enthusiastmus dabei alter nice japan ja belgien ne das ist mali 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 malibu ist ne stadt bro mali es ist super verwirrend wenn hier drei leute aufeinander reacten aber ich find's trotzdem absolut absolut affengeil dass Kevin noch weniger Ahnung hat als ich komm mach weiter nächste flagge das ist dominica mal wieder ein vogel noch nie gehört kyrgyzstan weiß ich was sie aus kyrgyzstan ne es ist nicht kyrgyzstan ne es ist nicht kyrgyzstan ne es ist nicht kyrgyzstan Timor weiss ich nicht es sieht aus wie ein minecraft cape guatemala mal wieder ein vogel auf dem kyrgyzstan ich kenn das land ich kenn das land guatemala guacamole bro das land heißt guacamole ich kenn das land let's go boys ich kenn das land ähm ägypten ne ist nicht ägypten oder ne Teneriffa Tchikistan Teneriffa ist doch kein land Teneriffa ist Spanien bin ich dumm noch nie gehört Samoa Samoa ne Solomon Islands kenn ich nicht Nauru Nauru hab ich noch nie in meinem Leben gehört noch nie gehört wirklich nicht ähm Gabun noch nie gehört Gabun kennt man wie viele Leute wohnen aber ich frage keine Ahnung 2, keine Ahnung Digga sieht aus wie Dragon Ball Z Afrika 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 Kevin noch nie gehört oh man Cap Verde noch nie gehört es ist ein eigenes land ähm Asien Malawi noch nie gehört Kumoren Kumoren Inseln ah ne ist das ist das das ist irgendwas südamerikanisches irgendwas kommunistisch geprägt ist Sein egal Perfekt Digga Perfekt Kenn ich Burundi wieder Dragon Ball Z Digga Bolivien Bolivia das kenn ich auch ich kenne die meisten Länder mhm Ja Leute was soll ich sagen Alter also ich scheinbar bin ich nicht ganz so lost wie Kevin aber es geht auf jeden Fall bei mir auch besser da muss ich mich mal wohl einfach mit auseinandersetzen ach scheiß drauf Digga komm ach scheiß drauf Digga komm es du